Anbaustreuer ZATS, Behältervolumen bis zu 4200 Liter, Arbeitsbreiten bis 54 Meter und Ausbringmengen bis zu 650 Kilogramm pro Minute. Wiegesystem zur Überwachung der Ausbringmenge, Neigungssensor zur Ermittlung der optimalen Ausbringmenge auch in Hanglagen. Flowcheck überwacht permanent die Auslauföffnung vor Düngerblockaden und Leerlaufen, um eine gleichmäßige Ausbringung auf beiden Seiten zu ermöglichen. Scheibenintegriert ist Grenzstreu-System AutoTS. Es ermöglicht ein sehr komfortables Umstellen von der Kabine aus zwischen der langen und der kurzen Streuschaufel und dies ermöglicht ein sehr präzises Düngen bis zur äußeren Feldgrenze. Agustfin überwacht permanent den Streufächer, um eine optimale Querverteilung über die gesamte Arbeitsbreite zu gewährleisten und wechselnde Düngereigenschaften stellen somit kein Problem mehr in der Praxis dar. Durch Windcontrol werden Windeinflüsse auf das Streubild erfasst und automatisch ausgeglichen. Mit der automatischen Teilbreitenschaltung Dynamics Spread lassen sich bis zu 128 Teilbreiten schalten. Insbesondere an Vorgewänden oder in Keilen wird dadurch ein sehr präzises Düngen und ohne Überlappung ermöglicht. Mit Headland Control werden über- und unterdüngte Zonen am Vorgewende vermieden, indem die Schaltpunkte beim Eintreffen in das Vorgewende aufeinander abgestimmt werden.